Dann habe ich noch eine Zahncreme für euch und zwar ist es die Moringa Zahncreme, die hat eine probiotische Wirkung auf die Mundschleimhaut und unterstützt dadurch auch das ganze Zahnfleisch. Es ist Xylitol drin, das ist der Birkenzucker, der Bakterien neutralisiert und plaghemmend ist. Also super gute Sache und dann ist noch Pfefferminzöl für den frischen Atem drin mit Menthol. Und das Wichtigste für mich persönlich ist kein Fluorid drinnen und sie schaut so schön grün aus. Das andere ist dann noch die Kinderzahnpasta, die schmeckt nach Granberry und leuchtet unter Schwarzlicht, also wenn man dann die Zähne damit putzt und es ist auch Xylitol drin und was auch wichtig ist, dass kein Fluorid drin ist und schaut so schön pink aus. Für die Jungs haben wir leider nur nichts in die Richtung, aber vielleicht kommt ja noch drauf an. Musik und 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 Bis zum nächsten Mal.